I know that someday I'll be fine. I know that it's gonna take time. Hi und herzlich willkommen zu diesem Gitarren-Tutorial für Drown von Travis Barker und Jack Case. Ich bin Tim, lass uns loslegen. Tim's Tone. In diesem Lied benötigen wir drei verschiedene Akkorde und einen Capo auf dem fünften Bund. Macht es uns alles einfacher und wir müssen keine Barré-Akkorde greifen. Für den ersten Akkord legen wir unseren Zeigefinger auf die zweite Seite von oben in den siebten Bund, vom Capo aus gesehen in den zweiten Bund. Dann unser Mittelfinger setzen wir eine Seite darunter. Das ist der erste Akkord, er sollte so klingen. Damit sich die Saiten auch schön anhören, habe ich hier in dem Fall ein Plättchen und schlage mit dem Plättchen. So, dann zum zweiten Akkord. Wir haben unseren Zeigefinger auf der dritten Seite von unten, im zweiten Bund vom Capo, im siebten Bund von der ganzen Gitarre. Und unser Mittelfinger liegt auf der letzten Seite im gleichen Bund. Und unser Ringfinger liegt in der leeren Seite, die jetzt dazwischen diesen beiden Fingern liegt, auf dem nächsten Bund, und zwar dem achten. Das hört sich dann so an. Dann kommen wir zu unserem dritten Akkord, dem letzten. Wir greifen mit unserem Zeigefinger auf die zweite Seite von unten in den sechsten Bund und greifen dann mit unserem Mittelfinger zwei Seiten darüber, in dem Fall die dritte von oben, auf den nächsten Bund, das wäre der siebte. Und mit unserem Ringfinger greifen wir eine Seite höher, das wäre die zweite von oben, in den achten Bund. Das hört sich dann so an. Zusammen ergibt es dann folgendermaßen. Dann kommen wir zum Schlagmuster. Im ersten Refrain spielen wir ein anderes Schlagmuster als im Rest des Songs. Aber keine Sorge, es wird einfach. Im ersten Refrain spielen wir folgendermaßen. Diesen letzten Akkord, den ich gerade spiele, lassen wir zwei Takte klingen. Also ein Takt, zwei Takt, zwei Takte. Und das ist das für den ersten Refrain. So, im Rest des Liedes wird dann folgendermaßen geschlagen. Das geht folgendermaßen. Schlagmuster. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Ihr habt das Prinzip verstanden. Down, down, up, up, down, up, down, down, up. So, wenn ihr das drauf habt, habt ihr das Lied drauf. Das war's auch schon mit dem Video. Ich wünsche euch viel Spaß beim Spielen und wenn es euch weitergeholfen hat, würde ich mich sehr über ein Like und ein Abo freuen. Und schreibt mir doch gerne in die Kommentare, wie ihr zurechtgekommen seid. Tschüss, bis zum nächsten Mal. You don't even know me, but you say that you do. No reason, no worry, I got nothing to lose. I know that someday I'll be fine. I know that it's gonna take time. You don't even know me, what you putting me through.